Zusammen und willkommen zu einem etwas speziellen Video hier auf meinem Kanal WeFi. Ihr habt es gerade anhand von dem speziellen Trailer auch gesehen, es kommt etwas auf euch zu. Etwas Grosses, etwas Heftiges, etwas Geniales, etwas Superbes. Ich werde jetzt gerade auf das eingehen. Vorher habe ich aber noch einen anderen Punkt. Das sind zwei Punkte, die aber gleich zusammenkommen, die ich will ansprechen will. Denn es liegt mir schon recht auf dem Magen auf eine gewisse Art. Zuerst aber das Positive, wo mir nicht auf dem Magen liegt, überhaupt nicht, wo mein Herz strahlen lässt, kann man wirklich so sagen. Und zwar der Support von euch. Von manchen von euch ist ja richtig geil, wie ihr meine Videos schauen, liken, teilen in WhatsApp-Gruppen oder auf Facebook, wo auch immer. Ich finde es richtig geil. Danke für den Hammer-Support. Nichtsdestotrotz, ich weiß nicht wieso, aber meine Videos, die Klicks, die ich habe im Allgemeinen, werden über 50%, knapp etwas über 50% von Leuten geschaut, die mich nicht abonniert haben. Das gibt es natürlich, wenn Leute, so wie jetzt vielleicht du auch einer bist, gerade, mich so supporten, indem wir meine Videos teilen. Aber dann schauen die Leute und denken, ja, der teilt das Video, ja, super, schauen das, finde ich geil, machen das auch weiter. Jedoch, wenn du einer davon bist, der einfach nur wartet, dass dein Kollege, der Peter da oder der Heiri oder wer auch immer noch heisst, dir wieder per WhatsApp das Video schickt, damit du es kannst schauen, gibt es etwas viel Einfacheres. Und zwar, klick, wenn du das Video jetzt auch schaust, da unten einfach auf Abonnieren. Das ist für dich ein einfacher Klick. Aber für mich ist es etwas Riesiges. Denn das ist euer Support, wo ihr mir auch übergeben könnt mit einem Abo. Und das wäre richtig geil, wenn du das machen würdest. Denn so verpasst du einfach absolut kein Video von mir und bist nicht auf andere noch angewiesen, wo dich immer darauf informieren, hey, WeFi ein neues Video, musst du reinziehen. Nein, dann bist nämlich genau du der, der das kann machen kann. Und das ist doch viel geiler, wenn du der Erste bist oder einer von der Ersten, der das mitkriegt und dann das kann raushauen und sagen, hey, ein neues Video, zack, zack, zack. Das ist doch viel geiler, als darauf warten. Also wenn du das willst, würde ich mich richtig darüber freuen, wenn du einfach unten auf das Abonnieren klickst, der einfache Klick für eine große Unterstützung für mich. Ja, das war's, das wollte ich einfach loswerden. Aber jetzt fangen wir an mit dem Video, beziehungsweise auf das wird jetzt eingehen, wo ihr im Trailer am Anfang gesehen habt. Ich habe mich ein bisschen umpositionieren, denn ich muss hier auf dem Bildschirm, damit ich euch alles kann zeigen kann, dass ich grob kann zeigen, um was es eigentlich geht, für was ist der Trailer jetzt hier am Anfang gewesen. Weil manche werden es vielleicht schon geschnallt haben, manche nicht. Jetzt schauen wir aber das Ganze an, denn sicher viele von euch haben einige Fragen und die Fragen, die die manche von euch haben, werde ich jetzt euch können beantworten. Also werde ich jetzt euch da beantworten. Aufgrund von dem, wie gesagt, muss ich da ein bisschen schauen. Ihr seht mich also von der Seite. Aber ist vielleicht auch nicht so schlecht, da das allenfalls ja meine Schokoladenseite ist. Oder ist das meine Schokoladenseite? Wer weiß? Schreibt doch das unten in den Kommentaren. Habe ich eine Schokoladenseite? Wenn ja, ist es links oder ist es rechts? Nimmt mich Wunder, ob ich überhaupt eine habe. So, aber jetzt genug von Schokolade, sonst kriege ich noch Hunger. Gehen wir jetzt um das, was geht. Und zwar um das riesen, fette, geile NHL 17 Turnier. Die Frage, die natürlich sich da stellen, ist, wann ist das? Wo ist es? Von wann bis wann ist es? Kostet das etwas? Kann ich etwas gewinnen? Was sind Teilnahmebedingungen etc.? Wir werden jetzt ein paar Punkte miteinander anschauen. Natürlich werden auch alle notwendigen Links unten in der Videobeschreibung sein. Also könnt ihr euch selber nochmal ein Bild darüber machen, alles nachlesen, falls wir gewisse Sachen hier nicht erwähnen, weil ich will das Video nicht zu lang halten. Also aus dem Grund, einfach, wenn du dich interessierst, geh dann unten in die Beschreibung, da findest du alle notwendigen Links. So, jetzt aber zu dem Turnier wirklich. Über die grosse Frage, wann ist es? Es ist am 20. August vom 10 bis am 5. Wo? In der Energy Lounge in der Postfinance Arena zu Bern. Also nicht irgendwo in einer Halle oder so, in einer Abstellkammer. Es ist richtig ein geiler, fetter Event und der findet tatsächlich in der Postfinance Arena zu Bern statt. In einem Hockeystadion, in einem vom grössten, oder wenn ich das grösste Hockeystadion aus Europa oder in Europa. Ja, wie viele Leute können mitmachen? Es gibt 128 Startplätze. Man muss jedoch eine Startgebühr von 20 Franken zahlen, aber die Startgebühr, das ist nichts. Und wieso das eigentlich auch nebst dem Betrag, wo nicht, klar, für manche ist 20 Franken sehr viel, aber ich kann euch zeigen, oder euch sagen, es ist wirklich nicht viel. Wenn wir, wieso, sehen wir ein bisschen weiter unten, werden jetzt bald gerade erfahren. Zum einen natürlich da der Hauptgewinn. Wenn du natürlich das ganze Turnier gewinnst, dann kriegst du einfach ein NHL 18 und eine PS4 Pro. Also, Hammer! Nicht einfach PS4 Slim, nein, PS4 Pro und das neue NHL 18. Und das Wusche, Voucher, keine Ahnung, was es ist, ich glaube, das sind die Ladekarten, die es gibt für das PSN, keine Ahnung, vielleicht auch sonst. Wenn du weißt, was mit dem gemeint ist, du gehört zum NHL 18, dann schreib das mal unten in den Kommentar, keine Ahnung, was es ist. Was erwartet dich? Es erwartet dich wirklich ein echtes Stadion-Feeling. Wer vielleicht schon mal in dem Stadion war, Sven, das ist richtig geil, wenn man ein Hockey-Match. Und es wird auch am 20. August richtig geil. Denn ihr spielt wirklich in der Energy Lounge, wo über dem Eisfeld ist. Das ist doch richtig geil. Geile Aussicht, geile Atmosphäre, Hammer. Beat the Pro erwartet dich auch noch. Was ist das? Du trittst oder du hast die Möglichkeit, gegen einen Eishockey-Profi aus der Nationalliga anzuspielen. Geil, Hammer. Nur schon das würde sich eigentlich lohnen, um vorbeizugehen. Dann gibt es Goodie Bags mit PlayStation Store, eben wo eine Karte, wahrscheinlich darum auch das oben. So coole Gadgets, die du kannst kriegen. Hammergeil. Gamer Lounge hat es dort dann auch noch, wo du andere E-Sport Games kannst zocken. Keine Ahnung, was dort dann wird sein. Vielleicht eben als FIFA, allenfalls noch LOL oder Dota, keine Ahnung, was wird sein. Fragen bin ich da, aber es wird sicher auch dann geil sein, um sonst dort ein bisschen allenfalls dann zu zocken können. Dann haben sie noch einen Trailer, das müssen wir jetzt nicht anschauen. Haben schon von mir ein bisschen einen eigenen Trailer zusammengeschnitten gesehen. Und da eben nochmal das Wichtige betreffend den 20 Franken, wo ich sage, wo wirklich nichts ist. Was kannst du gewinnen? Platz 1 bis 3, die kriegen NHL 18 plus PS4 Pro und noch mehr. Und jetzt kommt das Geile, eben, weil alle Teilnehmer kriegen ein exklusives Goodie Bag mit einer PlayStation Store, wo schon die Karte nicht mehr, dass sie wieder auch das Bild ist und sonstigen coolen Gadgets. Wenn das wirklich der Fall ist, vielleicht ist der 30 Franken nur fiktiv oder das mal vielleicht 10, 20, ich weiß es nicht, fragen mich das nicht. Aber wenn wirklich eine PSN-Karte jeweils drinnen ist, hallo, dann kriegen wir ja sogar schon Geld zurück. Und wenn es sogar 30 ist, dann kriegen sie 20 Franken und kriegen 30 Franken retour. Und haben noch Spass gehabt, in einer geilen Atmosphäre können NHL 17 zocken. Das ist doch richtig geil. Also nur schon das finde ich Hammer. Richtig Hammer und zeigt, das ist nicht in einer Google, sondern es ist wirklich ein geiles, professionelles, aufgezogenes Turnier, wo du mitmachen kannst. Einfach anmelden. Da jetzt anmelden und zack. Und gibt noch einen wichtigen anderen Punkt, und zwar Partner, was ich gesehen, dass es wirklich nicht einfach irgendetwas ist, und zwar der Hauptpartner Postfinance. Dann gibt es Co-Partner EA Sports, also EA ist dabei, das ist nicht einfach, wie, es ist etwas Richtiges, es ist einfach etwas Richtiges, sehen Sie, EA ist auch dabei. Dann gameturnier.ch, auf die komme ich noch genauer ein bisschen zu sprechen. Dann haben wir noch Mediapartner esports.ch und MySports sind dort Mediapartner. Also sehen, da sind wirklich Hochkaräter mit dabei und eben auch gameturnier.ch. Und an dieser Stelle ein riesen Dank an alle von gameturnier.ch, am Haki und allen, die dahinter stecken. Dankeschön, denn die Leute von gameturnier.ch ermöglichen es mir, um dort teilzunehmen. Nicht teilnehmen als Spieler, hätte ich vielleicht auch können, aber hätte ich gar keine Zeit, beziehungsweise möchte ich nicht. Denn ich werde dort sein, zu einem richtig geilen Punkt. Und zwar werde ich, halt neu fest, halt dich fest. Am besten drückst du jetzt Pause dann und schreibst unten, was du denkst, warum ich dort bin. Was werde ich machen? Da jetzt eine Pause, wirklich drück Pause, schreib das unten in den Kommentar rein, nicht beschissen und dann schau weiter. Denn ich werde euch sagen, was ich dort werde machen. In 3, okay, wenn ihr eine Pause drückt, siehst du das gar nicht. Aber für die, die sonst halt noch schauen und eine Pause drücken, die Cheater, für die zähle ich jetzt 3, 2, 1, zack. So, ich werde dort live kommentieren. Wie geil ist das? Ich werde das Spiel live vor Ort kommentieren. Hammergeil. Einfach nur geil. Und wenn du dort bist, kannst du mich live erleben. Das heisst, wenn du kommst, dann wirst du mich dort sehen. Wir können vielleicht miteinander noch kurz, wir können miteinander reden, wir können Fotos machen, was auch immer. Und dann siehst du mich natürlich in Action bei der Arbeit, beim Live-Kommentieren von NHL 17 Match bei diesem Turnier. Wenn du jetzt denkst, ja, aber das ist zu weit weg, ich kann nicht her, es geht nicht, weil ich selber in der Ferien bin oder irgendwelche anderen Gründe, kannst du nicht dort sein. Nicht traurig sein. Überhaupt nicht. Dann natürlich werden die ganzen Spiele auch gestreamt von gameturnier.ch zusammen. Mit anderen, wir werden das Ganze streamen. Und natürlich findest du auch da alle Links da dazu unten jetzt in der Videobeschreibung. Wieder von gameturnier.ch, alles findest du da unten in der Videobeschreibung. Also du musst nichts verpassen, du wirst nichts verpassen, wenn du wirklich das willst sehen, wenn du mich willst erleben bei der Live-Kommentierung von dem riesen, fetten, geilen NHL Season Turnier. Richtig geil wäre es natürlich, wenn du würdest vorbeikommen, wenn du dich würdest anmelden und teilnehmen. Das wäre das Geilste. Dann kann ich vielleicht ein paar von euch mal, eben, wie gerade erwähnt, live vor Ort sehen und sonst gehen oder kommen dann in den Stream. Wie gesagt, am 20. August ist das, es ist noch jenes Zeit eigentlich, aber machen schnell, die Plätze werden mit Sicherheit verdammt schnell weg sein. Also, geh unten in die Videobeschreibung, klick das an, informier dich nochmal, falls ich dir gewisse Sachen nicht haben können beantworten. Lies sie durch, dann dich informieren und wenn du denkst, geil, dann melde dich an und bis am 20. August live vor Ort mit mir zusammen in der Postfinance Arena zu Bern im NHL 17 Hammer, fetter, geiler Turnier. So, das war's. Wenn du bis da ausgehalten hast und alles los ist, das ganze Geschnorr von mir, dann will ich dir danken und auch allen anderen danken, obwohl es wird nicht mitkriegen. Aber fertig gelabert, das Video geht eh sicher schon zu lang. Und aus dem Grund danke ich dir nochmal fürs Zuschauen und wünsche dir und allen anderen noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!